Ja, so kann ich diesen Depp nicht einfach einhauen. Der Meisterring. Wo möcht er den Meisterring haben? Da drüben, hä? Vor 500 Jahren öffnete ein Hauptmann der königlichen Garde die Büchse der Pandora und befreite unwissentlich das Böse. Es handelte sich um den Mann, der den Wächterorden gründete und sein erster Meister wurde. Einige Zeit später fand der erste Meister einen Weg, das Böse zu stoppen. Einige Zeit später fand der erste Meister einen Weg, das Böse zu stoppen. Er opferte sich selbst, um die Büchse der Pandora wieder in den Tempel einzuschließen. Einige Oh Gott, jetzt hab ich's weitergedruckt, ja gut. War jetzt übereilig. Jetzt hab ich auf jeden Fall die fünfte Kachel. Die Kachel für den Kachelofen. Pass auf. Da muss ich nochmal aussehen. Und das Ding einsetzen. Was hab ich jetzt? Ich hab alle fünf Kacheln gefunden. Jetzt hab ich das Kachelgitter. Mein Gott. Wieder drum gestohlen, gell? Das Kachelgitter. Wo gehört das hin? Ja, da rein. Und da gibt's nochmal ein Rätsel, oh Gott. Wobei, das schaff ich. Das dauert grad ein bissel. So, wir haben eine Vorlage, nicht, gell? Da spornt's wieder. Aber ja, ich tät mal sagen, das gehört da unten hin. Das kann stimmen, hä? Dann nehmen wir, pass auf, das hier rüber hier. Das da her. Dann tu ich noch das Ding da oben. Ja, ich tät mal sagen, die Rundung hab ich schon. Da fehlt mir grad noch die goldene Mitte. Pass auf, was kann da hingehören? Das geht da her. Nein, das passt nicht. So, bin ich bescheuert? Was tu ich da? Jetzt hab ich irgendwas vertauscht, gell? Jetzt hab ich den Schädel da hinten. Der passt ja gar nicht, oder? Ich muss zugeben, das schaut ein bissel bescheuert aus, gell? Das gehört doch da her, oder? Ah, das geht da hin. Abber Die stolzen und klugen Menschen der Antike vergaßen die Weisheiten ihrer Vorfahren und öffneten die Büchse der Pandora. Das war das Ende ihrer Kultur. Sie wurden von barbarischen Horden ausgelöscht. Jetzt mecht ich was tun. Jetzt sitzt das nächste zusammen. Ah, ich seh schon. Dann könne mer, glaub ich, noch drei. Ja, pass auf, die gleiche Taktik. Ja, Scheiße. Oh Gott, die schaff ich nie. Ein Schiebepuzzle. Das bedeutet, das schaff ich nicht. Darin versag ich immer, gell? Jetzt gehört das Ding eigentlich da oben, gell? Also da, ja. Und das gehört da her. Blöderweise gehört genau das da, da in die Mitte rein. Weg das. Das passt schon mal, geht da oben. Das genauso. Allerdings gehört das da wahrscheinlich da hin. Was hab ich gemacht? Oh Gott, ich mach alles verkehrt, schü. Alles kreuz und quer. Da stimmt gar nix mehr. Jetzt muss ich noch, das Ding gehört da in die. Und die zwei Trümmer können da auf die Seiten hin. Das schaff ich nicht um. Moment, wo denn da? Genau verkehrt rum, gell? Ja, das stimmt nicht mehr. Ja, was ich da noch gebracht? Das gehört da hin. Ah, ich seh schon. Ich glaub, da muss ich ebenfalls aufgeben. Da hab ich keine Chance, gell? Pass auf, hilft nix. Die Neugierde der Maya verleitete sie dazu, die Büchse der Pandora zu öffnen. Das Böse wurde befreit und die Kultur der Maya zerstört. Und dann kommen wir zum dritten Rätsel. Oh Gott. Der nächste Schlamassel. Wo tut der? Er dreht die Dinger um, schön. Verstehe. Die sind schon mal richtig, geht da unten. Jetzt muss ich. Ich hab's gleich, schön. Geil. Oder nicht? Was stimmt nick? Ja, das is doch rinner, gell? Scheiße. Was ich machen muss, is klar, gell? Aber es könnte wieder mal zum Problem werden. Jetzt fehlen mir grad noch die drei da. Scheiße. Der da. Ich tät mal sagen, jetzt hab ich einige durchenanner gebracht. Oh Gott, ich schaff wieder nick. Da werd ich wahrscheinlich wieder sang- und klanglos aufgeben müssen. Ein ewiges Rumgeklicke, gell? Muss ich zugeben. Aber ich hab da ehrlich gesagt auch gar keinen Plan dafür. Ja, pass auf. Da muss ich wieder mal leider lösen, gell? Hilft nick. Das Mittelalter begann mit einer Zeit des Wandels und der Expansion. Doch die Gier der Regierenden ließ sie die Büchse der Pandora öffnen. Das Böse wurde freigesetzt. Das Mittelalter wurde zu einer dunklen Epoche. Ja gut, Rätsel Nummer 4, oder? Oh Gott, ich seh's schon. Der nächste Schlamassel. Jetzt hab ich zumindest schon mal den Bogen gemacht, gell? Aber jetzt geht das Problem wieder los. Ich muss nämlich das Ding da heb da. Das stimmt nick. Jetzt hab ich das alles verschoben, gell? Scheiße. Oh Gott, schon alles durcheinander. Jetzt stimmt wieder das nick. Das gehört nämlich da oben. Das. Jetzt hätt ich nämlich den Bogen und den da unten. Aber mir fehlen die Mittel auch noch. Scheiße. Aber ich glaub, da fehlt mir die Geduld dafür, gell? Da bin ich zu ungeduldig. Das tät stimmen. Das tät da erkennen, aber das Ding gehört da uff. Und das Ding Geh widder da obi. Oh Gott, alles verschoben. Ja, pass auf. Widder mol muss ich aufgeben. Das schaff ich nie. In der Renaissance besannen sich die Menschen auf die Werte der Antike, doch sie missachteten ihre Warnungen. Die Büchse der Pandora wurde geöffnet und Europa ertrank im Blut zahlreicher Kriege. Und wir kommen zum fünften und letzten Rätsel. Oh Gott, ein Schiebepuzzle. Mein Albtraum. Ein Schiebepuzzle. Das hab ich noch nie geschafft, gell? Da kann ich im Grunde gleich aufgeben. Den Bogen hab ich schon mal richtig. So einigermaßen. Unten genauso. Das geht da, ja. Das Blöde is, ja, das geht da, ja. Oh Gott. Wo geht denn das hin? Jetzt gehört ja eigentlich das Ding, gehört da uff, gell? Aber ich muss zugeben, bei diesen Schiebepuzzles hab ich keine Taktik, wie ich das irgendwie von A nach B krieg. Ja, pass auf. Peinlicherweise muss ich wieder aufgeben. Hilft nix. Der Wissensdurst des 20. Jahrhunderts war Segen und Fluch zugleich. Aus Neugierde öffneten Forscher die Büchse der Pandora und führten die Welt so an den Rand der völligen Zerstörung. Die Büchse der Pandora, das größte Geheimnis der Wächter, ist wieder in den Händen des Ordens. Sie ist gut versteckt. Die böse Kraft, die vor langer Zeit freigesetzt wurde, ist nun wieder in der Büchse gefangen. Die Welt ist wieder in Sicherheit. Doch wie lange? Ja gut, beim letzten Rätsel bin ich total gescheitert. Aber so Schiebepuzzle sind einfach nicht mein Ding. Ja, auf jeden Fall ist das der Abspann. Und die Welt ist gerettet. Servus.